Herzlich willkommen zu Knopf und Nadel. Ich bin Annika und ich werde ganz oft gefragt, wo ich meine ganzen Gratis-Schnittmuster finde. Und heute zeige ich euch mal die 5 Seiten mit den meisten Gratis-Schnittmustern. Seid gespannt! Ich möchte mich erstmal kurz vorstellen. Ich bin Annika und das ist mein Kanal Knopf und Nadel. Hier wird richtig viel genäht, oft auch Gratis-Schnittmuster. Und ich werde super oft gefragt, wo ich denn diese ganzen coolen Gratis-Schnittmuster finde und wie ich darauf stoße. Deswegen möchte ich euch heute mal mitnehmen und euch mal die 5 Seiten zeigen, auf denen ich eigentlich immer schaue, weil die meisten Gratis-Schnittmuster anbieten. Warum gibt es eigentlich Gratis-Schnittmuster? Also warum setzen sich Designer hin und designen wochenlang ein Schnittmuster, um es dann gratis anzubieten? Ganz einfach. Einerseits wollen wir Designer, und da spreche ich auch für mich, einmal zeigen, was wir so können, damit ihr ausprobieren könnt, ob unsere Schnittmuster auch zu euch passen, also unser Stil zu erklären. Oder bei mir gibt es immer ein Video dazu. Wenn man einmal ein Video geschaut hat und die Person, die man sieht, ist einem einfach unsympathisch beim Erklären, wird man vielleicht nicht nochmal ein Schnittmuster kaufen. Aber wenn euch alles gefällt, dann könnt ihr ja gerne auch mal ein bisschen Geld bei den Designern ausgeben. Und dann kommt noch dazu, dass es ja auch Buchverlage gibt. Und diese Verlage möchten natürlich gerne auch ihre Bücher mit Schnittmustern verkaufen, sodass man vielleicht mal ein Schnittmuster aus einem Buch ausprobieren kann, um zu merken, ob man dieses Buch kaufen möchte. Und unsere lieben Seiten, auf denen wir so gerne unsere Stoffe bestellen, wollen natürlich auch mal zeigen, was man aus ihren Stoffen so nähen kann. Diese Gratis-Schnittmuster sind oft auch tolle Nähbeispiele für Stoffe, wie zum Beispiel Cord oder Tüll, die man vielleicht nicht alltäglich kauft. Und wenn du jetzt ein Nähanfänger oder eine Nähanfängerin bist, dann helfen dir natürlich Gratis-Schnittmuster dabei, auch nähen zu lernen. Denn wenn du mit kleinen, leichten Schnittmustern anfängst, wirst du nach und nach Erfolge erzielen und immer besser werden. Such dir am besten immer wieder Schnittmuster aus, wo eine neue Stichart dabei ist oder eine neue Technik erklärt wird. Für die fortgeschrittenen Näher hat es aber auch seine Vorteile. Zum Beispiel könnt ihr dann immer wieder feststellen, ob ihr schon an einem höheren Nählevel seid. Oft sind ja die Schnittmuster eingeteilt in Anfänger, Fortgeschritten oder Profi und so könnt ihr auch merken, wo ihr jetzt gerade steht und ob ihr euch zum Beispiel schon an Jacken oder sowas rantrauen möchtet. Bevor wir jetzt zur ersten Seite kommen, möchte ich euch nur noch mal kurz sagen, dass ihr alle Seiten verlinkt unten in der Videobeschreibung findet. Klickt euch da durch und schaut euch alles in Ruhe an. Meine erste Seite, die ich euch vorstellen möchte, ist die Schnittmuster-Datenbank. Bei der Schnittmuster-Datenbank gibt es wirklich die meisten Schnittmuster, aber Achtung, manchmal kann es sein, dass die Schnittmuster schon offline sind oder schon sehr alt sind. Ich zeige euch mal, wie die Seite aufgebaut ist. Es gibt ein paar negative, aber auch viele positive Punkte. Die kostenlose Schnittmuster-Datenbank ist mit Werbung übersät und die fährt auch neben euch immer her. Hier könnt ihr auswählen, welche Schnittmuster ihr sucht und da werden euch dann alle angezeigt. Mir ist das immer ein bisschen überladen, deswegen möchte ich euch einen Kniff zeigen, wie ich hier meine Schnittmuster suche. Und zwar gehe ich immer hier runter und schaue in diese Themenwelten rein. Da sind die dann nochmal meiner Meinung nach richtig toll sortiert. Also wir gehen jetzt einmal in so eine Themenwelt rein. Ich suche zum Beispiel Schnittmuster für Herbst, Winter für Kinder und dann sind die hier so ein bisschen eingerankt und das finde ich immer richtig gut. Hier werde ich dann meistens auch fündig. Wenn ich zum Beispiel Jacken suche, dann nutze ich immer diese Themenwelten. Das ist für mich übersichtlicher. Ihr könnt aber auch jederzeit hier oben suchen. Meinetwegen suchen wir jetzt nach einem Kleid. Dann könnt ihr das hier auch so eingeben. Und es werden euch dann auch richtig viele Schnittmuster angezeigt. Aber auch diese Themenwelten sind hier wieder mit dabei. In der Schnittmuster-Datenbank könnt ihr wirklich alles finden. Wirklich alles. Manchmal ist es ein bisschen schwieriger, die Schnittmuster zu finden. Aber hier findet ihr eben auch ältere Modelle, die vielleicht schon seit 8 Jahren online sind und bei anderen Seiten nicht mehr gelistet sind. Übrigens gibt es bei mir im Shop auch gratis Schnittmuster. Schaut doch einfach mal bei Knopf und Nadel vorbei. Dazu führe ich übrigens auch noch einen Blog. Schaut euch doch mal die Beiträge an. Vielleicht findet ihr dort auch Inspiration zum Nähen. Die nächste Seite ist wirklich einer meiner Favoriten. Das ist die Initiative Handarbeit. Die wird vom Initiative Handarbeit e.V. betrieben. Das ist ein Zusammenschluss von verschiedenen Firmen. Ihr kennt bestimmt auch ganz viele davon, weil das unsere Firmen sind, die für uns Näherinnen eigentlich die Garne und so weiter herstellen.
Und dort gibt es professionelle, wunderschöne Schnittmuster für groß und klein. Die Seite ist auch wirklich toll aufgebaut. Ich zeige euch mal, wie die aussieht. Die Initiative Handarbeit hat wirklich die schönste Seite. Hier könnt ihr übrigens nicht nur Schnittmuster finden, sondern auch Anleitungen zum Stricken und Sticken. Das ist wirklich eine tolle Datenbank. Wenn ihr jetzt einmal nach Schnittmustern sucht, dann geht ihr auf die kostenlosen Anleitungen und könnt hier bei der Technik auswählen, ob ihr häkelt, Makramee macht, malt, näht. Also hier ist wirklich alles dabei. Dann auf Nähen und hier seht ihr zum Beispiel dann alles in der Übersicht und könnt dann nochmal unterteilen in Taschen oder Kinder oder Erwachsene und findet hier wirklich tolle, innovative Schnittmuster für viele, viele Anlässe. Übrigens gibt es hier auch ein tolles Handarbeitslexikon, wo ihr einmal alle Abkürzungen finden könnt, die so in den Anleitungen benutzt werden oder eben Erklärungen, was zum Beispiel Effektgarn ist. Diese Seite ist also nicht nur eine Anleitung für Schnittmuster, sondern hier könnt ihr alle Handarbeitsarten finden und auch Erklärungen dazu. Ich komme ins Schwärmen, wie gut die Seite von Initiative Handarbeit aussieht. Die ist einfach super professionell und wunderschön und die Schnitte sind wirklich tolle Profischnitte. Leider sind sie manchmal vielleicht ein bisschen zu individuell. Also als Nähanfänger könnte es sein, dass ihr vielleicht nicht direkt mit Rüschen loslegen wollt. Da müsst ihr ein bisschen suchen. Oft sind die Schnittmuster eher professionell, aber schaut euch gern mal um. Es gibt auf jeden Fall dort auch was für Anfänger. Mit Nummer 3 habe ich sogar schon mal zusammengearbeitet, das ist Stoffehämmers. Bei Stoffehämmers gibt es richtig viele Schnittmuster und die sind sogar eingeteilt in verschiedene Level. Dort könnt ihr euch super durchklicken und ihr habt eine tolle Navigation. Auf der Stoffehämmers Seite geht ihr einmal auf Schnittmuster und dann auf kostenlose Schnittmuster und schon werden euch alle angezeigt. Dabei möchte ich auf jeden Fall mal die Schnittmuster von Malomi Design hervorheben. Die sind auch exklusiv auf Stoffehämmers und richtig toll, auch für Anfänger geeignet. Dabei könnt ihr hier für Damen nähen. Ihr habt Taschen dabei, aber auch Kindermode. Zum Beispiel finde ich die Pumphose richtig toll, die es hier oben gibt, oder diese Jogginghose. Die ist zum Beispiel zum Nähen lernen richtig gut geeignet. Die Auswahl ist dabei richtig groß. Es gibt verschiedene Themen. Hier sind aber auch Schnittmusterdesigner dazwischen, die ihr auch in den Datenbanken findet, wie zum Beispiel die Kaschilex von Schleiferwerk. Also hier kann man sich einmal durchklicken und auf jeden Fall auch was Tolles finden, was ihr auf anderen Seiten nicht finden könnt. Wenn ihr euch dann einmal ein Schnittmuster ausgesucht habt und es gedownloadet habt, dafür macht ihr es hier in diesen Warenkorb rein, dann könnt ihr euch dazu auch noch die Nähanleitung anschauen. Die gibt es immer online auf der Seite. Dabei könnt ihr hier immer Häkchen setzen, was ihr schon alles erledigt habt oder welche Stoffe ihr schon besorgt habt und dann jeden Schritt abhaken. Am meisten begeistert mich bei Stoffehämmers die Navigation und auch die Vorschläge für die Stoffe, die man hier benutzen kann. Dazu kommen diese ausführlichen Beschreibungen zum Nähen, die finde ich richtig klasse und die sind ganz toll gelöst. Zum Beispiel, dass man immer Häkchen setzen kann, wenn man einen Schritt erledigt hat. Den einzigen Minuspunkt, der mir jetzt irgendwie einfällt, und so ein richtiger Minuspunkt ist das gar nicht, hier gibt es ein bisschen weniger Schnittmuster als zum Beispiel bei den vorherigen genannten Seiten. Nummer 4 auf meiner Liste ist das Snapply Magazin, auch ein Partner von mir. Dort findet ihr außergewöhnliche Schnittmuster, die ihr sonst nur bei den Verlagen in den Büchern finden könnt. Dort zeigen oft Verlage, wie ihre Schnittmuster aussehen und dann könnt ihr euch anhand dieses einen Schnittmusters auch überlegen, ob ihr euch dieses Buch zulegen wollt. Die Schnitte sind dabei hochprofessionell und innovativ. Im Magazin bekommt ihr nicht nur gratis Schnittmuster. Hier gibt es auch immer wieder Erklärungen zu neuen Stoffarten, die rausgebracht wurden, aber auch Plotter-Freebies und alles zum Stricken, Häkeln und Sticken. Wenn ich mir hier ein Schnittmuster suche, dann gehe ich hier über diese Suche und finde diese tollen, exklusiven Schnittmuster, die dann eben teilweise auch aus diesen Büchern sind, bei denen man dann einfach mal reinschnuppern kann, ob das was für einen ist. Das hier ist zum Beispiel jetzt vom EMF-Verlag, das habe ich schon mal in einem Video vernäht. Ich finde das echt toll, dass hier auch direkt alles verlinkt ist, was man braucht. Also wenn hier steht, wie viel Thread man braucht und man klickt auf den Thread, kommt man direkt in den Snapply Shop und es wird angezeigt, welche Stoffe dazu passen. Beim Snapply Magazin gibt es übrigens jeden Monat neue Schnittmuster.
Ich bekomme davon immer mit, wenn ich den Newsletter abonniere. Ich finde das richtig toll, dass die so individuell sind und vor allem auch exklusiv. Die Schnittmuster im Snapply Magazin bekommt ihr wirklich nur dort, weil die exklusiv mit den Verlagen vereinbart sind. Das ist wirklich richtig toll und eine richtig gute Datenbank, aber nicht so groß wie die Schnittmuster-Datenbanken, also die freien, die es sonst so gibt. Zu guter Letzt wollen wir nochmal zu einer großen Datenbank kommen. Free Patterns. Bei Free Patterns findet ihr genauso wie in der Schnittmuster-Datenbank alle großen Designer und Designerinnen und zusätzlich auch Verlinkungen zu Stoffe, Hemmers und Co. Dort werdet ihr auf jeden Fall fündig, wenn ihr egal was sucht. Zum Beispiel beim Thema Schultüten könnt ihr dort unglaublich viele gelistete Gratis-Schnittmuster finden. Aber Achtung, auch hier kann mal was offline sein. Willkommen bei Free Patterns. Das sieht dann so aus. Wie ihr seht, hier sind schon die ersten Werbebanner und alle wollen, dass man einen Download klickt. Deswegen muss man hier wirklich aufpassen, dass man zu den Downloads von den Schnittmustern kommt und nicht auf diese Werbeanzeigen geht. Also hier oben gibt es so eine Menüleiste, bei der man sich orientieren kann. Und da kann ich jetzt suchen, was ich nähen möchte. Zum Beispiel möchte ich jetzt ein Babybody finden. Dann schaue ich jetzt mal bei Bekleidung für Babys durch, ob ich hier das Richtige finden kann. Hier haben wir zum Beispiel schon mal so einen tollen Strampelanzug, auf den kann ich drauf gehen. Und wenn ihr das jetzt downloaden wollt, dann müsst ihr hier wirklich diesen roten Banner suchen und nicht aus Versehen auf irgendwelche anderen, eher meistens schwarzen Banner klicken, sondern wirklich auf das kostenlose Schnittmuster und werdet dann direkt weitergeleitet in den Shop, hier in dem Fall von Nähfrosch. So funktionieren übrigens diese Datenbanken. Das sind nur Verlinkungen in andere Shops oder auf andere Seiten. Die hosten selbst überhaupt keine Schnittmuster. Das ist das Geschäftsmodell solcher Datenbanken. Auch hier habt ihr wieder unglaublich viele Werbebanner wegzuklicken und es kann passieren, dass man aus Versehen auf eine Werbung klickt, statt auf das Schnittmuster, das man eigentlich sucht. Das finde ich ein bisschen anstrengend, aber wenn man mehrmals auf dieser Seite war, findet man auf jeden Fall den richtigen Button oder den richtigen Link, auf den man klicken muss. Ich möchte euch jetzt nochmal alle Seiten zeigen. Hier könnt ihr nochmal alle nachlesen und wie gesagt, alle Links gibt es unten in der Videobeschreibung. Ich persönlich schaue wirklich auf allen 5 vorbei, also ich bin bei allen Seiten unterwegs und schaue mir alle an. Ich persönlich, wenn ich jetzt einen Favoriten finden müsste, würde sagen, nee, kann ich nicht. Kann ich nicht. Jede Seite hat seine Vorteile. Ich bin überall eigentlich gerne unterwegs. Und wenn ich zum Beispiel nach Kinderschnittmustern suche, dann schaue ich meistens ins Snapply Magazin. Wenn ich nach Taschen suche, dann schaue ich total gern bei Initiative Handarbeit vorbei. Das ist wirklich unterschiedlich und ihr müsst da euren Weg finden. Ich bin gespannt, welche Seiten eure Favoriten sind und vielleicht habt ihr auch noch Tipps für die Community, um mal zu zeigen, wo ihr die meisten Gratis-Schnittmuster finden könnt. Ich bin gespannt auf eure Antworten. Wie gesagt, schaut mal auf meiner Seite vorbei, liked das Video und lasst ein Abo da und wir sehen uns beim nächsten Mal. Macht's gut!